Deutschland braucht gegen den wirtschaftlichen Niedergang. Denn Christian Lindner ist vors Mikrofon getreten. Wir hören rein. In der Pressekonferenz mit dem FDP-Vorsitzenden Christian Lindner. Nach dem Statement gibt es Raum für einige wenige Fragen. Wenn ich Sie aufrufe, warten Sie bitte, bis meine Kollegen mit dem Mikro bei Ihnen sind, sodass Sie alle gut verstehen können. Lieber Herr Lindner, bitteschön. Meine sehr geehrten Damen, meine Herren, jetzt stehen Richtungsentscheidungen für unser Land an. Aber wir treffen in diesem Moment auch eine Entscheidung über unsere politische Kultur. Parteien stehen im demokratischen Wettbewerb. Eine Regierung wägt und ringt intern um Lösungen. Dabei kommt es manchmal zu politischen und manchmal auch zu menschlichen Enttäuschungen. Ich habe viele Worte über die FDP und über mich gehört. Manches macht mich betroffen, manches ist Anlass zum Nachdenken, anderes ist schlicht falsch. Ich habe mich dennoch entschieden, mich an dieser Form der öffentlichen Auseinandersetzung nicht zu beteiligen. Zu staatspolitischer Verantwortung gehört auch Stil in der Öffentlichkeit, damit die Demokratie keinen Schaden nimmt. Meine Damen und Herren, die Regierung Scholz war von Anfang an mit Herausforderungen konfrontiert. Äußeren Herausforderungen durch die wirtschaftliche Entwicklung und durch den russischen Angriffskrieg gegen die Ukraine. Aber die Regierung Scholz war auch immer von inneren Herausforderungen gekennzeichnet. Es war eine Koalition, die sich nicht gesucht hat, sondern die zusammengeführt worden ist durch die Umstände nach der Bundestagswahl 2021. Grundlegende politisch-programmatische Unterschiede wird niemand leugnen, wer die Wahlprogramme bei der letzten Wahl gelesen hat. Wir haben uns dennoch auf ein Regierungsprogramm verständigt. Über die Zeit hat sich allerdings offenbart, dass im Koalitionsvertrag an vielen Stellen politische Dissense im Text versteckt waren. Es hat sich gezeigt, dass wir viele politische Unterschiede nur dadurch überbrückt haben, dass Geld zur Verfügung stand, um auch eigentlich unvereinbare politische Konzepte vereinbar zu machen. Nach dem Urteil des Bundesverfassungsgerichts, mit dem das im Koalitionsvertrag auf Vorschlag von Olaf Scholz vorgesehene sogenannte Frontloading von 60 Milliarden Euro für verfassungswidrig erklärt worden ist, kam diese Art der Entscheidungsfindung spätestens an ein Ende. Ich muss mir vorwerfen, dass ich nach dem Urteil des Bundesverfassungsgerichts nicht entschiedener auf eine Klärung der Prioritäten gedrungen habe. Ich muss mir im Übrigen auch vorwerfen, dass ich im Zuge der Aufstellung des Regierungsentwurfs für den Haushalt 2025 nicht auf dauerhaft belastbare Klärungen gesetzt habe. Und manche werden mir auch vorwerfen, die FDP hätte zu lange an der Regierung Scholz festgehalten. Dafür muss ich Verantwortung übernehmen. Wir haben stets gehofft, dass mit den notwendigen Kompromissen am Ende doch Fortschritt möglich wird. Die wirtschaftliche Lage und auch die Entwicklung der öffentlichen Finanzen haben diesen Schwebezustand und haben auch diese Politik des kleinsten gemeinsamen Nenners jetzt nicht mehr möglich gemacht. Die Menschen haben gegenwärtig oft Angst um ihre Arbeitsplätze, um ihre eigene wirtschaftliche Zukunft. Die Akzeptanz für die Regierung Scholz ist in den vergangenen Monaten immer weiter gesunken. Ich habe ja viele Gespräche mit Bürgerinnen und Bürgern, mit Mittelständlern, mit Familienunternehmen, mit Arbeitnehmervertretern geführt. Und immer wieder höre ich die Sorgen, die dringenden Appelle, dass sich in unserem Land etwas ändern muss, dass wir das, was auch an Versäumnissen über Jahre und Jahrzehnte entstanden ist, endlich überwinden, dass wir dem Land eine klare gemeinsame Richtung geben, mehr Ambition zeigen. Und mich hat das menschlich betroffen gemacht. Ich habe gelitten, dass ich oft nicht sagen konnte, wir werden jetzt handeln. Wir werden jetzt das Notwendige tun, weil sich die Regierung in sich blockiert hat. Mich hat das
teilweise auch an den Rande dessen gebracht, was ich überhaupt politisch verantworten kann. Zu sehen, auch wie unbefriedigt die Bürgerinnen und Bürger sind, wenn man ihnen die x-te Durchhalteparole gibt, jetzt bald kommt aber eine neue Wachstumsinitiative, jetzt bald treffen wir die notwendigen Entscheidungen, jetzt bald treffen wir die Richtungsentscheidungen, die so viele Menschen erwarten. Mich hat das menschlich aufgerieben, deshalb ist es auch gut, dass es jetzt eine neue Richtungsentscheidung für unser Land gibt. Schon die verabredete Wirtschaftsinitiative der Regierung Scholz kommt nicht voran. Und diese von uns verabredete Wirtschaftsinitiative, Wachstumsinitiative ist ja weit entfernt von dem, was unser Land wirklich braucht. Das haben alle erkannt. Sozialdemokraten haben ihre Beschlüsse in Fraktionen gefasst, was sie eigentlich für eine Wirtschafts- und Finanzpolitik für unser Land für richtig erachten. Die Grünen und der Wirtschaftsminister selbst haben vorgeschlagen, wie sie denn unser Land wirtschaftlich weiterentwickeln wollen. Und auch ich habe ein Papier vorgelegt. Bei all dem haben wir uns aber lange blockiert, weil wir eben völlig unterschiedliche Sichtweisen haben. Und meine Befürchtung ist, die Dramatik der Situation in unserem Land ist nicht bei allen in gleicher Weise angekommen. Es ist auch nicht bei allen in gleicher Weise angekommen, wie erheblich und empfindlich der Akzeptanzverlust der Regierung Scholz in der Öffentlichkeit gewesen ist. Wir wollten eine neue wirtschaftliche Dynamik ermöglichen. Und es hat sich in den vergangenen Tagen gezeigt, dass die Konsequenzen aus der aktuellen Situation vollkommen unterschiedlicher Art sind. Auch der Bundeskanzler Olaf Scholz hat ja ein Papier vorgelegt. Auf diesem Papier ist von Agenda die Rede. Im Titel des Scholz-Papiers kommt Agenda vor, im Papier selbst nicht. Die Bürgerinnen und Bürger können nun beurteilen, wer welches Angebot für den weiteren Weg unseres Landes gemacht hat. Wer die wirtschaftliche Zukunft des Landes sichern will, wer den Menschen eine Perspektive geben will, wer auch den Mut hat zu pragmatischen Lösungen, wer die Kraft hat, auch einen neuen Weg für unser Land zu bestreiten. Ich bin sicher, Bürgerinnen und Bürger können sich ihr eigenes Urteil darüber bilden. Das jedenfalls, was das Land braucht und was in der Ampel möglich war, ging immer weiter auseinander. Auch mit Blick im Übrigen auf die Ukraine, ein Thema, das ja öffentlich angesprochen worden ist, haben wir miteinander intensiv gerungen. Für die Freien Demokraten stand die Unterstützung der Ukraine nie in Frage. Andere haben stets gezaudert, die Freien Demokraten nie. Wir haben auch gestern im Koalitionsausschuss über diese Frage gesprochen. Es war ja ein gemeinsames Bemühen der Bundesregierung, auf internationaler Ebene 50 Milliarden Euro für die 50 Milliarden Dollar, Entschuldigung, für die Unterstützung der Ukraine zu mobilisieren. Das ist von allen gelobt worden. Übrigens stand hinter diesem Vorhaben auch die Absicherung für den Fall eines Politikwechsels in den Vereinigten Staaten von Amerika. Gestern nun wurde der Vorschlag unterbreitet vom noch amtierenden Bundeskanzler, weitere 3 Milliarden Euro für die Ukraine zur Verfügung zu stellen. Nicht aber 3 Milliarden Euro angesichts des zur Verfügung stehenden Mittelvolumens würden den Unterschied machen. Ich habe im Koalitionsausschuss für die Freien Demokraten gesagt, wenn wir eine stärkere Unterstützung der Ukraine wollen, dann sind nicht 3 Milliarden Euro zusätzlich nötig. Dann müsste Deutschland die Entscheidung treffen, die Ukraine mit den Waffensystemen auszustatten, die die Ukrainerinnen und Ukrainer zur Verteidigung ihrer Freiheit brauchen, nämlich insbesondere dem Waffensystem Taurus. Dazu gab es keine Bereitschaft, denn in Wahrheit ging es nur um eins. Unter dem Vorwand der Unterstützung der Ukraine 15 Milliarden Euro mehr Schulden zu machen
um von den notwendigen Entscheidungen zu fliehen. Es ging nur darum, 15 Milliarden Euro zusätzliche Schulden zu machen, um notwendige Entscheidungen nicht treffen zu müssen. Es gab dabei nicht einmal eine präzise Vorlage, um die verfassungsrechtliche Zulässigkeit dieses Vorschlags zu prüfen. Mit einem so fahrlässigen Umgang mit dem Grundgesetz für die Bundesrepublik Deutschland hätte ich meinen Amtseid verletzt. Das wusste der noch amtierende Bundeskanzler. Dies dennoch ultimativ von mir zu verlangen, war der vorsätzliche Bruch der Koalition. Deshalb ist es gut, dass das Land nun eine neue Wahl hat. In dem von mir sogenannten Herbst der Entscheidungen war dies auch ja eine der möglichen Optionen. Eine andere Option wäre gewesen, dass wir uns geeinigt hätten. Dazu war mein Papier eine Beratungsgrundlage, aber niemals haben wir es als ein Diktat verstanden. Hätten wir uns auf eine Wachstumsinitiative plus auf eine Wirtschaftswende, die den Namen verdient, verständigt, dann hätte ich auf einem außerordentlichen Bundesparteitag im Dezember die Zustimmung zu dieser neuen Verständigung der Koalition mit der Vertrauensfrage hinsichtlich der Führung meiner Partei verbunden. Die andere Alternative wäre gewesen ein geordnetes Ende dieser Bundesregierung. Nachdem die Regierung Scholz ihre inneren Gemeinsamkeiten verbraucht und ihre Akzeptanz bei den Bürgerinnen und Bürgern verloren hat, wäre es dennoch möglich gewesen, in Würde und geordnet dieses Kapitel zu beenden. Ich habe deshalb dem noch amtierenden Bundeskanzler am Sonntagabend vorgeschlagen, für den Fall, dass wir uns nicht einigen, gemeinsam den Weg zu Neuwahlen Anfang des nächsten Jahres zu bestreiten. Ich habe dieses Angebot gestern im Koalitionsausschuss noch einmal wiederholt. Ich habe dort unterstrichen, dass die Freien Demokraten in diesem Fall bereit gewesen wären, auch den aus meiner Sicht unverändert wichtigen Nachtragshaushalt für das Jahr 2024 mitzutragen und andere Entscheidungen, die im überragenden Staatsinteresse sind. Die FDP wäre auch bereit gewesen, einer noch geschäftsführenden Regierung anzugehören, sofern wir gemeinsam schnell Anfang des nächsten Jahres dann vor die Wählerinnen und Wähler getreten wären. Stattdessen gestern eine Entlassungsinszenierung, um dann doch meinen Vorschlag aufzugreifen. Staatspolitisch ist das bedauerlicherweise wenig verantwortungsbewusst. Das Bundeskanzleramt darf keine Wahlkampfzentrale werden. Unser Land braucht eine Regierung, die nicht nur amtiert, sondern die agieren kann. Das Richtige für unser Land wäre die sofortige Vertrauensfrage und Neuwahlen. Niemand darf in der Demokratie Angst vor den Wählerinnen und Wählern haben. Rasche Neuwahlen nach der gescheiterten Regierung Scholz sind im Übrigen nicht nur für die Demokratie wichtig. Unser Land darf keine Zeit verlieren. Die Bürgerinnen und Bürger müssen nun die Möglichkeit haben, Richtungsentscheidungen für ihre Zukunft selbst zu treffen. Mit Frau Konert, bitte. Wenn Sie gestatten, 2 Fragen. Die erste, als Sie heute Morgen aufgewacht sind, was war da Ihr erster Gedanke? Und dann, was tatsächlich die Zukunft der Republik angeht, des Haushaltes. Wie beurteilen Sie das? Wie schnell geht das jetzt weiter? Wie schnell wird man vielleicht auch einen Nachtragshaushalt beschließen können? Und wie wird die FDP sich da verhalten? Frau Konert, ich glaube, Sie werden Verständnis haben, wenn ich Ihnen sagen kann, dass ich mich ja auch jetzt in einer Lage befinde und deshalb auch viele Gedanken habe. Mich macht die Situation, so wie sie sich entwickelt hat,
tatsächlich betroffen, weil ich glaube, es hätte eine für unser Land bessere Option gegeben. Und ich habe mich hier in anderen getäuscht. Was den Haushalt angeht, würde ich jetzt vielleicht ganz kurz den Fraktionsvorsitzenden bitten, denn die Kolleginnen und die Kollegen stehen nicht umsonst da, sondern auch um gegebenenfalls Fragen zu beantworten, wo sie qualifizierter sind als ich. Ja, vielen Dank. Vielleicht auch zu den weiteren Beratungen im Deutschen Bundestag. Das passt ja in dem Zusammenhang. Das Ziel ist, dass jetzt die Fraktionen der Demokratischen Mitte zusammenkommen und auch miteinander sprechen. Das tun sie aktuell. Es geht ja um die Tagesordnung diese Woche, auch in den kommenden Wochen. Und ich will es klar sagen, auch für die FDP-Bundestagsfraktion, es geht jetzt nicht um irgendeinen Modus nach dem Motto, da ist Opposition, sondern das Verantwortbare fürs Land zu tun. Vorhaben, wo wir sagen, sie sind politisch nicht richtig, werden nicht die Unterstützung der FDP haben. Aber wir werden in Gesprächen mit sowohl Sozialdemokraten und Grünen als auch mit CDU, CSU schauen, was notwendig ist an Entscheidungen. Für diese Sitzungswoche kann ich sagen, dass es einzelne auch aktuelle Tagesordnungspunkte gibt, zeithistorische Tagesordnungspunkte, die wahrscheinlich behandelt werden sollten und andere, die jetzt angesichts der Tatsache, dass die Mehrheitsfindung unklar ist, nicht behandelt werden sollten. Aber das werden wir vernünftig absprechen, auch in Bezug auf die Entscheidung auf den Haushalt, den Nachtragshaushalt 2024. Christian Lindner hat ja vorhin eines ausgedrückt. Wir hätten das gerne in der Koalition gemacht, damit diese Koalition von Olaf Scholz geordnet endet. Er hat sich dagegen entschieden. Wir bleiben in der Mittelreihe, gehen zu Frau Fürsen, bitte. Na, zwei Fragen an Sie. Einmal haben Sie gerade eben von Verantwortung gesprochen, die Sie übernehmen. Können Sie das einmal spezifizieren? Und dann einmal zu Herrn Wissing. Sie stehen ja hier in der gleichen Konstellation so wie gestern Abend. Heute ist auch bekannt, warum Sie in dieser Konstellation hier stehen. Gestern Abend wurden nur Sie entlassen und die anderen zwei Minister treten jetzt zurück. Einer möchte es nicht tun. War das ganz geplant von Herrn Wissing und Herr Scholz, dass nur Sie entlassen wurden? Und wie stehen Sie jetzt zu Herrn Wissing? Ich habe Verantwortung dafür übernommen, dass die Freien Demokraten Teil der Regierung Scholz waren und dass wir ihr auch weiter angehört haben, trotz der Schwierigkeiten auf einen Nenner zu kommen. Dieser Verantwortung stelle ich mich. Und bei der nächsten Bundestagswahl werden die Bürgerinnen und Bürger urteilen darüber, wie wir unsere staatspolitische Verantwortung wahrgenommen haben, zum einen, und zum anderen, welches Angebot die Freien Demokraten für die Zukunft unseres Landes machen. Ich habe die Entscheidung von Volker Wissing zur Kenntnis genommen. Ich bin über Weiteres nicht informiert. Ich wünsche ihm persönlich, menschlich jedenfalls alles Gute. Wir gehen zu Herrn Ratz an den Tischarbeitsplätzen, bitte. Ja, vielen Dank. Alexander Ratz von Reuters. Frage an Herrn Lindner und vielleicht auch Herrn Dürr. Ich wollte noch mal konkret nachfragen, bei welchen Projekten der Ex-Ampel bzw. dann von Rot-Grün in den nächsten Wochen im Bundestag könnte sich die FDP vorstellen, diese zu unterstützen? Bei guten. Bitte? Wie sieht es da zum Beispiel aus mit der Rente? Ich glaube, es ist jetzt zu früh, über einzelne Vorhaben zu sprechen, wenn ich da die Antwort von Herrn Dürr vorwegnehmen darf. Wir gehen in die Mittelreihe zu Herrn Hildebrand, bitte. Ja, Herr Lindner, von Herrn Wissing hat Sie ja auch das Ersuchen erreicht, er will aus der Partei austreten. Haben Sie schon weitere Reaktionen, prominente Parteiaustritte, oder fürchten Sie diese? Als die FDP letztmalig eine Koalition 82 verlassen hat, gab es ja durchaus prominente Abgänge. Die FDP hat keine Koalition verlassen. Der noch amtierende Bundeskanzler hat die Zusammenarbeit mit uns aufgekündigt, weil wir uns seinem Diktat, die Schuldenbremse aufzuheben, nicht gebeugt haben. Am heutigen Tag sehen wir viele Menschen, die die Prinzipienfestigkeit der Freien Demokraten würdigen. Wir verzeichnen Eintritte in die FDP.
Und soweit die Pressekonferenz des FDP-Parteichefs Christian Lindner heute im Hans-Dietrich-Genscher-Haus. Er hat sich sehr angefasst gezeigt. Vom Ampel aus hat das Ganze auch noch mal aus seiner Sicht erklärt. Das alles arbeiten wir gleich auf.